Graf Anton Bier und Alberg Limonaden wünschen euch erholsame Weihnachten. Und ein super neues Jahr. Wollte man nicht. Du sagst Wünschen euch und dann sag ich immer... Ein frohes Weihnachtsfest. Also, okay. Oder frohe Weihnachten. Heut dein Goschen. Na sag mal, Graf Anton Bier und Alberg Limonaden wünschen euch... Dann musst du mir aber auf der Liga... Frohe Weihnachten. Ja. Frohe Weihnachten. Genau. Ich sag da richtig. Ja. Kennst du? Also. Graf Anton Bier und Alberg Limonaden wünschen euch... Frohe Weihnachten. Auf einmal bitte. Streng ja. Schauen wir mal rein. Ja, das sind dem Abendsehler. Drei, zwei, eins, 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 eins. Schauen wir mal rein. Graf Anton Bier und Alberg Limonaden wünschen euch... Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Bis zum nächsten Mal.